Tag 3. Können wir noch mal schauen, ob wir irgendwas finden, nur zum Sammeln hier unten, aber ich glaube, Können wir gerne ja, gehen, ja. fast nicht. Aber mit den großen Steinen können wir ja noch nichts anfangen. Ja, brauchen wir Spitzhacke. Ich fühle mich hungrig. Ich muss was essen. Haben wir was da? Mm, ja, aber Blaubeeren. Ah, krass. Hast du doch schon so viel gefunden, ja? So, ich esse mal 3 Stück. Dann hast du auch 3. Sehr gut, aber ich habe mit dem Hunger überhaupt keinen Stress bisher. So, oh, halb leer. Also ich würde jetzt tatsächlich, dann... Wollen wir jetzt einfach noch Stück für Stück weiter oder wollen wir Richtung Feuerwachturm fahren? Ja, ich glaube, da kommen wir jetzt dann ziemlich gleich vorbei. Dann würde ich jetzt, ja, genau, nach rechts. Okay. Wenn du unterwegs was sehen solltest. Beim Download-Terminal können wir noch Start halten. Ja, das können wir machen. Looks like I can download a blueprint at the signal Schauen tower. wir, was da Schönes gibt. Ähm, Tatsächlich die Sägemühle. Ja gut, die braucht nur die Sägemühle oder was? Ja, nichts anderes. Aber ich bin gerade ein bisschen überrascht, weil ich hatte eigentlich ein Ticket im Inventar, aber es ist wieder mal nicht da. Ja, weißt du, das Ticket, Ja? weißt du, das rausgenommen hast beim Entladen von dem ganzen anderen Loot. Ach so, hä? Bleibt das nicht im Inventar? Nee, das müsstest wenn dann sperren. Geht das? Ja, das steht auch irgendwo als Nebenaufgabe, dass du das sperren sollst. Okay. Ach so, hier. Ah ja, tatsächlich. Ja, das habe ich ja gar nicht auf dem Schirm gehabt. Das heißt, ähm, wir haben hier, doch hier. Okay, das heißt, den Wenn du nehme ich. Müll brauchst, ich hab grad Müll dabei. Ach so, hier mit dem Schloss. Ah, okay. Jetzt habe ich's. Ja, dann nehmen wir die Sägemühle, oder? Was anderes kannst du eh nicht nehmen, oder? Ja, aber wäre ja Schwachsinn, das jetzt nicht zu tun. Ja, eben. Wow, new things to Brauchst du, Deswegen. know. dass du dann ins nächste Gebiet weiterkommst. Mhm. Unser Freund ist wieder hier. Irgendwas stimmt Hase. mit Hasi nicht. Entdeckt die Jetzt hättest du sagen Zugbrücke. müssen, macht nichts, ich habe die Quittung noch. Ah, ja, okay. Gut. Also, ja, dann fahren wir weiter oder looten wir weiter? Ja, ich gehe gerade noch mal eine Runde, aber Ja, ich ich gehe auch noch eine Runde. glaube, Ich habe schon noch ein bisschen was gefunden. Bisschen Holz, bisschen Beeren. Beeren sind schon nicht übel. Dann mangelt es zumindest nicht am Hunger. ja. Aber das mit dem Rucksack verstärken oder nähen, wie auch immer, das kann uns wirklich gut behilflich sein. Ja, und Ausdauer verbessern brauchen wir auch noch. Mhm. Holz habe ich auch noch ordentlich gefunden. Ich sag gerade gut ein hier. Ja, top. Oh, okay, ich bin überladen. A Ich tasty komme in der treasure. Richtung. Ja, perfekt. Moin.
Dein Klacken von der Tastatur ist lauter als die Hupe selber. Okay, weiter geht's. Ach, da müssen wir ja noch Feuer Wollte anzünden. ich gerade sagen, hier haben wir ja auch noch nicht gehalten. Aber jetzt sind wir eigentlich. Ja, also näher geht fast nicht. Ja, Holz. Ah! Aua, Voll. das hat Leben gekostet. Du sollst ja nicht reinspringen, das Feuer ist so weh. Du solltest es auch nicht anzünden, während ich drin bin. Ach ja, das ist gut hier. Phew. Das ist wirklich gut. Ja, brauchen wir jetzt auch nicht Pause machen, fahren wir weiter, oder? Ja, Moment mal. In der Ruhe liegt die Kraft. Nee. Ja, ist okay. Meine Güte. Drück drauf, Ernie. Bären. Oh, da sind noch mehr. Loot. Kann ich jetzt hier über das Wasser gehen oder nicht? Ne, es geht immer noch nicht. Sie ist es ja nicht. Ja, wäre ich hier gern, aber ich kann tatsächlich nicht rüber zum Boden. Das ist ärgerlich. Nun gut. Ja, okay. Mhm. Ja, okay. Mhm. Oh, ist noch ein Haufen Holz eigentlich. Short soak. Der Bus macht nicht mehr lange. Mhm. Nicht reinstellen, ich bin Ja. Feuer machen. Ich habe da vorhin auch noch Holz gesehen. Nehme ich auch noch mit. Ja, dann, ich würde mal ein bisschen Immerholz reinhauen tatsächlich. Wenn es recht ist. Ein bisschen zum Laden. Ja. Sonst tut das hier nichts, dann bleiben wir auch noch stehen zum Schluss. Das wäre natürlich nicht so prickelnd. Achso, ich muss das gar nicht. Ah, okay. Ja, dann gehen wir mal Bergsteigen, oder? So denke ich auch, ja. Hier liegen ja Rolling That could come in Stones. handy. Nee. Das sind die Standing Stones. Achso, okay. Da hinten sind wieder Steinhaufen zum Stapeln. Kannst du es immer so gut erkennen? Ich check das gar nicht. Und nicht einen von allein gefunden. Wie siehst du das denn? Oder hast du es noch im Kopf vom letzten Mal? Nee, einfach schauen. Ach so, ich dachte, du hattest schon einen gesehen. Gesehen habe ich einen da hinten. Aber da. Na gut, dann suche ich halt ein Gartenzwerg. Suchst du den Gartenzwerg, ja? Ja. In der Hoffnung, Mal dass. schauen, ob hier oben irgendwas ist. Jo, ich habe einen Schaukelstuhl mit Ein Gartenzwerg. Abzwerg. Verrückt. Sonst ist hier glaube ich nichts. Dann würde ich schon mal hochgehen. Mhm. I should clean Oh, hier this ist up. Ingwer, das ist gut. Gut, letztendlich ist es auch wahrscheinlich für die, die die Demo gesehen haben, nichts Neues. Aber es ist eine nette Auffrischung hier. Ein bisschen was mitnehmen kann man ja dann doch. Okay. Need to Was war find noch? these items. Ah,
Boah, ist das schön hier. So. So auf. Wie bitte? Ach, den kann man nur stapeln oder weg. Ich kann nicht wegstapeln. Hm. So. Ich komme auch mal hoch. Ja. Hast du schon alles gefunden? Mhm. Tatsächlich ja. Ja, stimmt. Schon gefunden. Also, Möbelpaket 1, Möbelpaket 2. Looks like I can download a blueprint here. Die Frage Keine ist, Ahnung, sucht eins aus. Aber mehr steht nicht da, oder was? Nee, schaust du halt an. Du siehst, du kannst sehen, Ach was so, dabei ist. Stuhl, Holztheke, Campinglampe, Stehlampe, Holzbeistelltisch. Also erfahrungsgemäß, wobei der ist ein runder Holzbeistelltisch, ja, rund oder eckig, ja, keine Ahnung. Ich lasse dich jetzt frei Schnauze entscheiden. Sag an. Sag einfach mal links oder rechts. Ja, nimm mal das Möbelpaket 1. Mit der hässlichen Campinglampe. Dann nehmen wir Ey, das du sollst einfach. schon entscheiden. Ich habe kein Ticket im Inventar. Äh, ist das belastend. Warte, ich habe eins im Inventar. Sehr gut. Ja, ja, natürlich. Natürlich darfst du entscheiden. Deswegen alles gut. Jetzt war ich hier so lange beschäftigt, dass es schon direkt dunkel geworden ist. Was geht? Ah, da sind wieder Glühwürmchen. Ah, wie gesagt, also diese Stiefel, die sind schon echt Das ist nice. schon geil. Ja, voll. Kann echt nichts Schlechtes über die sagen. Oh, das Auto ist voll geworden. Was? Hätte ich niemals gedacht. Von dem bisschen? Ah, das ist krass. Okay, ja, interessant. Aber wahrscheinlich auch noch keine große Batterie. Ja, das kann sein.